So, wir gehen jetzt in die Ferien raus. Jawohl. Ich sage auch noch nicht wo hin. Aber in dem Thumbnail steht es, macht gar keinen Sinn. Ich hasse den Weg. Es ist hure kalt immer da. Ich habe keine Jacke. Ja, da haben wir noch ein bisschen Kohle, jawohl. So, wir sind gegessen. Jetzt kippen wir das Feldschlösschen, damit wir kein Temess oder kein Flugangst. So, jetzt sind wir da alle noch schiessen. Jawohl. Gehen wir mal schauen. Also ich habe nicht geschissen. Und sie hat auch nicht geschissen. Ja, jetzt müssen wir hier. Es geht eh raus, ja. Ja, bum, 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 bum. Ja, genau. Ja, das ist auch schon gut. Ja. Ja. Oh. Ja. Frau 2 am Heimbringen, jawohl. 10. Januar raus. So, jetzt bringen wir noch das Heineken heim, jawohl. Ich saufe nie eigentlich, aber ich muss saufen heute. Ich habe kein Temesta, ich nehme immer Temesta zum Fliegen, das hat keinen. Darum bringen wir ihn heim mit einem schönen Heineken, jawohl, merci vielmals. Ich höre gar nichts, wegen Kopfhörer, der Film ist voll am Abgehen. Jetzt zieht noch mal einen durch. Ja. Völlig weg. So, der Proviant ist gekommen. Schauen wir mal, jetzt haben wir das Tigerbier, jawohl. Können wir mal schauen wieder da. Jawohl, jetzt bringen wir ihn ein. Ja. Sensationell. Das dürfen wir schon schiessen. Jetzt gibt es noch rassige Eiscreme da, jawohl. Das ist verdammt hart, Alter. Das zweite Film, wo ich mir Krabben, ja. Der ist viel besser als der Troll. Der Troll ist ein bisschen weich, ist ein bisschen birrenweich. Sie sagt, es ist 17 Grad, ich sage, es ist 11 Grad in Dubai. Es ist 17 Grad. Es ist zum Kotzen auf jeden Fall. Es ist zum Kotzen. So, wir sind angekommen, jawohl. Hure weit am Laufen, Mann. Es ist schon 12. Es ist zum Kotzen. Es ist wieder zum Kotzen. Der Flughafen ist eigentlich voll verschissen, für das es so viel Cash hat. Finde ich jetzt nicht so speziell. Weiss nicht. Voll abgefuckt. Der Zürich Flughafen, tausendmal besser. Ja, jetzt haben wir ihn heimgebracht. Wir sind da gekommen. Bringen heim. Zum fünften Mal bin ich schon da. Ja. So, schaut mal. Jetzt sind wir im Hotel draussen angekommen, jawohl. Wir haben zwei Zimmer, die irgendwie Kilometer voneinander entfernt sind. Mein Bruder und mein Vater sind noch da. Es ist jetzt zum Kotzen. Und jetzt wollen sie uns 3000 Stutz pro Nacht für das Upgrade Dubai. Die sind krank, Alter. Ich habe kein Cash, aber was für 3000 pro Nacht? Wir haben 26K gezahlt. Das ist Kotzen. Nein. Jetzt fahren wir zum Zimmer raus, jawohl. Voll Licht. Ja. Ich bin gerade ausgerastet dort, jawohl. Hat es mich verjagt. Ja. Jetzt gehen wir in unser Zimmer. Sie haben verdammt viel Cash, das kostet alles verdammt viel, Alter. Voll übertrieben. 8000 Steine dort lang, aber sicher nicht. Das ist Kotzen. Wir sind arm, wir sind broke, man. Eigentlich hätten wir gar nicht hinkommen. Für die ist ganz normal 8000 Stutz Depot dort lassen, kein Problem. Die überlegen gar nicht, aber eben. Da sind wir, oder? Ja. Ah, jawohl. Bringen heim. Für 26K erwarten wir schon etwas. Man hört die ganze Zeit meine Frau im Ausrasten, in jedem Dings. Da ist unser Balkon, jawohl. Zeige ich euch schnell den Raum, jawohl, oberheiß. Babybett, da hat es etwas zu fressen gegeben. Orientalische Knäberli. Können wir ein bisschen knäberle da, ja. Ja. Ja, ich kann auch solche. Oh, da willst du mich nicht verprügeln. Ja. Ja, hör auf. Buch. Ich kann auch Barry. Babe vom Küngel, ich kann den Küngel nicht aufnehmen. Aber hier, schaffst du das da? Schau mal, sensationell, ne? Wie ein König, ne? Ja. Da wird geschissen, sogar mit Glastür. Ne? Schaut mal, sensationell. Ne? Dusche ja sensationell, jawohl. Merci vielmals. Ja, klein, aber fein, ja. Ja, direkt neben der fetten Baustelle hängen. Ja. Ja, schau mal. Da seht ihr ein bisschen. Das Wasser habe ich verhängt. So, jetzt sind wir im Wald draussen. Jawohl. Jawohl. Wir sind am Schauen miteinander. Nachher gehen wir das Training suchen. Ja. Temperaturen sind so um die 20 Grad Celsius, 25 Grad Celsius, in der Sonne gefühlt 30 Grad, jawohl. Lange Hosen an. Müssen wir nachher wechseln, ja. Schön den Arsch schweissen, der Arsch fällt die Scheiche ab, ja. Jawohl, da haben wir das Meer. Haben wir gefunden. Jetzt schauen wir hier, wo das Gym ist. Wieso schaust du mich so an? Hä? Ja. Gell, wenn ich so das Handy so habe, ich meine, ich bin voll der Vollidiot. Ich hasse so Leute, die das Handy so nehmen und alles filmen. Voll krank im Kopf. Jawohl, schau mal, hey, schau mal die schönen Dinge. Ja. Ja, wundersensationell, he? Oberheiß. Da haben wir einen Pool, jawohl. Ja. Ja, schau mal, sensationell. Wir sind das Gym am Suchen. Wir haben es noch nicht gefunden, aber ich glaube, es ist hier. He? Tun wir mal schauen miteinander. He? Mit einem kritischen Schweizer Auge. He? Gehen wir mal schauen miteinander. He? So, ich war im Gym draussen. Jetzt muss ich das Zimmer irgendwo suchen. Keine Ahnung, was ist. Folg mir auf YouTube und schreib, falls du den nächsten Teil willst. Dann like das Video und eben schreib, dass du den nächsten Teil willst. Dann mache ich einen, sonst chill ich jetzt meine Ferien und geniesse es ein bisschen. Ja. Also, bringen heim, schönen Abend.